Grüß Gott, grüß denk, mit der Nund. Souvenir. Wir haben die Lychee, die Ananas, die Melone, wir haben ein bisschen Stachelbeere und ganz klar und deutlich die grünen Aromen, die der Souvenir haben muss. Jawohl, die Stachelbeere, das winzelt ein bisschen. Dasselbe Spiel auch hier. Grüne Paprika im Wein. Und wir trinken heute Südtirol und die Concord Dialekt. Obwohl wir das niin, wenn es shepherd will. Obwohl wir die Flasen zeigen dem rStuell Kreir die Sickelbeere und Sch shout it eviden. Abwün OmegaMars. Abwünschung. Nur schzwit. Vielen Dank.